Moin Moin, Freunde der etwas anderen Modelleisenbahnunterhaltung. In diesem Video möchte ich nochmal einen Geräuschvergleich zeigen oder hören lassen zwischen einem Modell und einer Originallok. Ja, in diesem Falle nehme ich meine Lieblingslok hier, das ist die BR 225 073-6. Diese Lok habe ich schon von Anfang an auf meiner Anlage, also seit 2018, und sie gehört zu meinen Lieblingsloks. So, lassen wir sie mal hier ins Bild fahren. So, da haben wir nun das gute Stück. Das ist ein Modell von Minitrix. Übrigens im 4. Quartal dieses Jahres soll es eine neue Lok geben von dieser Baureihe. Wiederum eine 225 073-6, aber in der jetzigen oder in der momentanen Farbe, in der die Lok lackiert ist, und zwar in der Farbe von X-Trail. Ja, wollen wir sehen, ob Minitrix das einhält mit der Auslieferung dieser Lok. Das wäre dann nochmal ein großer Kaufwunsch von mir, auch diese Lok in meinem Bestand aufzunehmen. So, jetzt wollen wir erstmal den Originalmotor einblenden. Es handelt sich beim Originalmotor dieser Lok um einen MTU TB11. Dieser Motor wurde der Lok im Jahre 2001 eingebaut und damit wurde aus der Baureihe 215 eine Baureihe 225. Ja, der Motor, ein MTU-Motor TB11, hat 12 Zylinder und ja, sage und schreibe 114,7 Liter Hubraum und das ganze Monstrum wiegt ungefähr 10 Tonnen. Hat eine Leistung von 2060 kW, umgerechnet ca. 2800 PS. So, jetzt werde ich mal den Originalsound des Motors hier einblenden und danach das Modell. So, und jetzt starte ich den Motor vom Modell. Ja, ist ja gut. Bis dran gleich. So, das soll es nun auch wieder mit diesem Video gewesen sein. Ich hoffe, es hat euch ein klein bisschen gefallen und ich sage dann tschüss, bis zum nächsten Mal.
Übrigens werde ich im nächsten Video, was ich hochlade, nochmals auf das Vorbild dieser Lok eingehen, auf die 225 073-6. Bis dahin nochmals. Tschüss!